Hallo und herzlich willkommen bei Planeo. Ich bin der Dominik. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir sind hier immer noch in unserem Badezimmer. Hier ist ja schon so einiges passiert. Feinputz an der Wände. Duschtasse ist schon reingekommen. Der wird noch abgedichtet. Strongwall kommt hier noch an der Wand. Auf dem Boden noch ein Rigid. Jetzt geht es aber erstmal, weil es noch mit zu den Vorarbeiten gehört, wird auch nur ein kleines Video. WC-Kasten verkleiden. Kann man natürlich auf mehrere Arten und Weisen machen. Die meisten machen da Rigips vor. Wir hatten jetzt noch so einen Rest USB-Platte, haben wir gesagt, die ist auch recht stabil. Die werden wir hier gerade einmal mit so einem CW-Profil, das brauchen wir auch. Da bauen wir uns nochmal so eine Verkofferung drumherum. Das brauche ich. Also Wasserwaage, Schlagbohrer, normalen Bohrer zum Schrauben, Feingewindeschrauben mit Bohrspitze, damit wir durchs Metall kommen, Schlagdübel, um die CW-Profile an die Wand zu bekommen und ganz normale Grobspanschrauben. Profile haben wir hier auch. Und diese herrlichen Dinger. Das ist ein 5er-Profil. Ich habe es auch schon bei den einen oder anderen gesehen, die nehmen auch ein 3er-Profil. Kommt immer auf die Gegebenheiten an. Vorgeschrieben ist ein 5er, darum zeigen wir es auch. Ich nehme auch ganz gerne mal ein 3er-Profil, aber das bleibt jedem selbst überlassen. Ne? Die Fachleute, die jetzt zugucken, die wissen schon, was ich meine. Wir werden es auch hier so machen. Ich könnte jetzt hier einen kompletten Koffer nochmal drum bauen, weil eigentlich soll man nicht direkt auf den Rahmen bohren. Das aber jeder macht. 90% auf den Baustellen bohren die Platten, egal ob Rigips. Also wie gesagt, bei Rigips müsst ihr nur darauf achten, immer doppelt beplanken. Wegen dem Druck hier unten von der Toilette, wo die aufliegt, bitte doppelt Rigips nehmen. Ne? Aber wie gesagt, wir nehmen in dem Fall USB, ist noch ein bisschen robuster. Dann werden wir jetzt gleich einfach starten. Der allererste Step ist natürlich, bevor ich jetzt anfange, erstmal gucken mit der Wasserwaage. Die Dinger werden meistens vom Klempner montiert und manchmal sitzen die auch nicht ganz gerade drin und das bitte einmal kontrollieren. Das heißt, ich gucke einmal, ist der Kasten so in der Waage, einmal vorne vor und auch hinten die Auflagepunkte und nochmal einmal hier, wobei das ergibt sich schon, ob das auch alles in der Waage ist. Das ist schon mal der erste Step und das kann ich gleich mit dem CW-Profil im Notfall noch ein bisschen ausgleichen, falls da mal ein bisschen was aus der Waage geht. Aber das ist so recht in Ordnung soweit, was der Klempner hier gemacht hat. Also können wir direkt starten. Schneiden jetzt erstmal die Profile auf Länge zu, machen jetzt erstmal quasi wie so ein U hier um den Kasten rum. Wenn ihr die Ecken hier, dass ihr die wieder, entweder schneidet ihr die gerade ab, was sich so ein bisschen verbogen hat, oder biegt ihr die ein bisschen zurück oder ich schneide die auch schon so ein bisschen, oder nicht, dass euch das nachher im Weg ist. Ne? Also die Ecken ein bisschen drauf achten, dass die einigermaßen gerade sind. Kann mal sein, dass es so ein bisschen vom Brechen absteht. So ein bisschen begradigen, dann müsste das gehen. Falls ihr euch wundert, ne, ich habe es noch nicht erwähnt, aber Alex, den habe ich hier gerade noch aufgegabelt. Ne? Ist unser Trockenbauprofi. Jetzt haben wir uns die schon mal zugeschnitten. Und jetzt brauchen wir hier unsere Flucht. Ich nehme das Profil, was hier nachher an die USB-Platte kommt, halte ich hier schon mal dran. Nehme jetzt hier meinen Winkel und gucke mal, wie ich hier auskomme. Das muss ja nachher auch alles im Winkel sein. So, dann habe ich hier schon mal meine Markierung. Irgendwas fehlt immer. Ich muss ganz kurz noch mal los. Bleistift. Ein paar Sekunden später. Für die Geschichte jetzt hier, um das auf gleiche Höhe zu bringen, ist immer ein Winkel nicht verkehrt, um zu gucken, dass es auch passt. So, hier kommt nachher das Profil von hinten an den USB dran geschraubt, müsst ihr euch so vorstellen. So, jetzt gucken wir hier einmal, dass auch alles schön im Winkel ist. Und das sieht ganz gut aus. Und wenn wir das haben, machen wir uns natürlich noch, damit jetzt nichts mehr passiert, zur Sicherheit. Bleistift schon wieder weg. Alex hat alles dabei. Machen wir uns hier jetzt gerade mal eine Markierung. Und ganz wichtig, mit der Wasserwaage jetzt noch mal einmal kontrollieren. So, das sieht gut aus. Damit ich jetzt gleich, wenn ich beim Bohren mal verrutschen sollte, damit ich das sofort sehe, mache ich mir mal noch zur Orientierung einmal einen Strich. Dann sehe ich sofort, wenn ich gleich beim Bohren irgendwie mal verrutsche, dann sehe ich, oh, ich bin über den Strich gekommen, das ist nur so eine kleine Hilfe. Und das machen wir einmal komplett rundherum und dann dübeln wir die gleich fest. Eigentlich ganz einfach. So, fixieren tun wir die jetzt. Theoretisch reichen 3 Schlagdübel. Jeweils oben und in der Mitte. Das machen wir jetzt bei den Schienen rundherum. Jetzt haben wir natürlich hier gut unseren Strich zum Gucken. War doch klar. Die Kamera drauf ist.
wir das alles schon soweit zugeschnitten. Jetzt werde man kann das natürlich auf alle möglichen Arten machen. Jetzt erst noch die Platte davor, später die Seitenteile schrauben. Vollkommen egal. Hauptsache das Ding ist nachher in der Waage, gerade und ist fest. Wo ihr auch noch drauf achten müsst, auch immer ein bisschen Luft lassen, also immer so Abstandsplättchen, ist egal was für welche. Die hatten wir jetzt noch vom Fliesenlegen. Bitte, bevor ihr das festschraubt, einmal immer noch so ein Plättchen drunter, dass das nicht direkt auf den Boden aufliegt. Dann gibt es ja eine Schallübertragung, das wollen wir jetzt nicht so gerne. So, Schienen haben wir alle zugeschnitten. Jetzt werden wir gleich erst einmal noch mal kurz die Wasserwaage davor halten. Wenn es mal so ein bisschen zurückliegt, ist es nicht so schlimm. Hier ist ganz entscheidend, ihr legt die Wasserwaage an den blauen Rahmen an. Und dann guckt ihr, wie gesagt, lasst da ruhig einen Millimeter Luft oder macht die Platte ruhig einen Millimeter kürzer. Nicht, dass die jetzt vorsteht. Dann habt ihr hier nachher einen Bogen drin, wenn ihr da die Konterplatte hier vorballert. Ne? Aber das ist auch immer ganz entscheidend. Nochmal einmal vorm Anschrauben kontrollieren. Ist die auch richtig zugeschnitten, steht da nichts über. Und dann können wir das schon mal anschrauben. Ich habe den besten Bohrer dafür, ehrlich. So, hier ist jetzt schon mal Stabilität drin, in dem Rahmen drumherum. Jetzt kommt die Platte vorne vor. Hier schon mehrere Arten gezeigt, wie man es machen kann. Entweder macht man sich vorher eine Schablone hiervon oder misst. Natürlich, messen ist immer am besten. Ich zeige euch jetzt mal gerade was Einfacheres, was eigentlich auch immer ganz gut geht. Wie gesagt, vorher die Abstandsplättchen drunter. Jetzt seht ihr ja hier, gucken jetzt noch die Dinger raus. Die Pinne, die Schrauben und die Abflüsse. Jetzt halte ich die erstmal hier vor. Erstmal Abstandsplättchen, dass ich auf jeden Fall meinen Abstand auch zum Boden habe. Und dann mache ich es mir natürlich einfach. Der Bleistift nicht schon wieder weg wäre, der liegt auf der Fensterbank. Moment, schön stramm davor stellen. Abstandsplättchen drunter. So, und jetzt stößt sie ja genau hier vor die Halterung vor. Jetzt hier in dem Fall geht das, weil die jetzt ja auch weiter weg stehen. Dann zeichne ich mir hier einfach an. Immer wenn ich so glücklich aussehe, neu. Herrlich. So, dann gucken wir mal, wie schön, wenn man sowas hat. Wenn nicht, könnt ihr da auch eben mit einem fetten 14er Bohrer oder so durchwemsen. So, jetzt hier mittig ansetzen von der Zeichnung und eben jetzt, wenn das denn dann passen sollte, sehen wir jetzt. Wenn nicht, blenden wir es wieder aus. Oh, falsch rum. So. Jetzt mache ich das gleiche nochmal mit den Anschlüssen hinten. Wenn das drin steckt, dann passt das. Wie gesagt, jetzt wird der ein oder andere Handwerker sagen, was macht er denn da? Ich sage, es gibt mehrere Möglichkeiten, die wollte ich euch einfach nur mal zeigen. So könnt ihr das auch machen. Wie gesagt, die meisten messen. Schablone ist auch immer cool, weil das ist ja immer gleich, ist ja genormt, ne, die Toiletten von diesen Kästen meistens. Ja, beim unteren bin ich jetzt leider nicht mehr ganz dran gekommen. Ja, jetzt muss ich einmal kurz messen. Blend das nicht wieder ein, ne? Ich habe heute den Rabauken dabei, hier unseren Joseph. Müssen wir mal aufpassen, wenn der dreht. Der lässt immer alles drin im Video. Ganz gefährlicher ist das. Eigentlich weiß das jeder, aber ich zeige es noch mal. Einmal mit dem Bohrer natürlich, bevor ich kann ja mit der Stichsäge hier nicht rein. Dann eben einfach einmal. Ich weiß auch nicht immer, wenn die Kamera an ist, ne? Das ist ein Phänomen, ist das. Absolutes Phänomen. Einfach schön. Das wird alles rausgeschnitten, ne? Müssen wir mal aufpassen, wenn der dreht. Der lässt immer alles drin im Video.
alles passt, draufstecken und einmal. Die haben natürlich auch so eine Anzeige, ne? Die zeigen immer, ob der Akku voll ist oder nicht. Den sollte man vorher natürlich einmal betätigen, bevor man loslegt. Erst noch mal einmal gucken, passt soweit alles. Stehen die Ecken auch nicht über. Gucken, ob der in der Waage ist. Sieht gut aus. Vorm Festschrauben noch mal einmal kontrollieren. So, wenn der dann fest verschraubt ist, der ist jetzt bombenfest, trotzdem noch mal einmal noch mal kontrollieren. Hier auch nichts mehr beim Schrauben kann das auch schon mal passieren, dass man irgendwie verrutscht ist oder dass das dann nachher nicht mehr in der Waage ist. Und das sieht sehr gut alles aus. So, passt. Das war's eigentlich schon mit dem Bauen. Wie gesagt, gibt immer mehrere Möglichkeiten, so ein Ding zu verkleiden. Das war jetzt eine. Wir hatten halt noch ein paar USB-Platten über. Ist natürlich auch extrem stabil, ne? Also wenn dann hier so ein Plätte nachher hängt und dann hier unten wird ja meistens der Druck ausgeübt, deswegen ist das immer sehr gefährlich. Hier kommen ja auch nachher nur Vinyl drauf, komplett. Wir verkleiden das ja alles mit unserer Strong Wall. Warum? Das ist schon nicht verkehrt, wenn man das mal ein bisschen stabiler macht. So, jetzt ist es wieder soweit. Es ist fast der schönste Part. Wir sind leider noch nicht ganz fertig. Toilette hatte noch ein bisschen Lieferzeit, aber wir wollten jetzt nicht warten. Ist hier nur ein kurzes Video eben mit dem USB-Kasten. Hier verkleiden, einfache Mittel. Ganz einfach dran gewämst. Ihr sehen könnt, natürlich unsere Strong Wall auch schon dran geballert. Das ist in den anderen Videos. Dusche, Wände, Boden, noch einen schönen Klick-Vinyl rein. Alles abgedichtet. Guckt euch die Videos auf jeden Fall auch noch an. Ach ja, genau, mineralischen Feinputz an den Wänden mit unserer Solsilikat gestrichen. Auch immer super, ne? Also auf jeden Fall noch alle angucken, die Videos. Ihr könnt euch hier gerne auch noch ein Muster von bestellen. Die sind kostenlos von der Strong Wall. Wichtig noch, lasst noch gerne, könnt ihr noch einen Daumen da lassen, natürlich nach oben, wenn es geht. Kanal könnt ihr auch abonnieren, ist für lau. Ja, und ansonsten, falls ihr noch irgendwelche Fragen habt oder mailt uns oder ruft uns an, wir haben ein super kompetentes Team bei Planeo. Und schaut noch bei uns im Shop planeo.de, da haben wir einfach alles, was das Herz begehrt. Schaut danach. Wir sind für euch da. Bis zum nächsten Mal. Ciao.